Wenn Menschen auf Bühnen stehen, Vorträge halten mit Hilfe eines Computers, dann steuern sie diesen Computer mit einer kleinen handlichen Fernsteuerung. Das klappt oder es klappt nicht. Aber es geht auch einfacher, nämlich wie ein Zauberer in einem Walt-Disney-Film einfach mit einer Handbewegung den Computer steuern. 2 Wiener Tüftler haben jetzt herausgefunden, wie das mit Microsoft Kinect geht. Unexpected things. Hopeful things. So schön könnte die Welt sein. Seit dem Frühjahr gibt es den Bewegungssensor Kinect nicht mehr nur für lustige Konsolenspiele, sondern auch für Windows. Die Anwendungsmöglichkeiten, die sind schier unendlich. Die Realität sieht aber anders aus als im Werbevideo. Wirklich viel kann man mit dem Gerät alleine noch nicht machen, die passende Software fehlt. Und so bleibt vorerst nur eine Demo, mit der man ein paar vorsortierte Fotos hin und her schieben kann. Diesen beiden war das zu wenig. Die Wiener Alexander Pfeiffer und Alexander Seewald. Also ich selber habe die Kinect für Windows aus Deutschland im März importiert und wollte gleich drauf loslegen und meine Präsentationen damit machen. Das war so meine Vision. Dann habe ich ein bisschen recherchiert, was gibt schon an fertiger Software. Und habe dann nur bemerkt, dass Microsoft einen Entwicklerwettbewerb in Amerika ausgeschrieben hat, wo gerade großartige Projekte entstehen. Entstehen heißt, es gibt sie noch nicht am Markt. Kurzerhand haben die beiden ihre eigene Bediensoftware für Kinect programmiert, eine Universal Remote. Das bedeutet, mit ihr kann man praktisch jedes Windows-Programm über Handgesten steuern. Das Gerät übersetzt die Bewegungen quasi in einen Tastendruck. Kinect wird ja einerseits ausgeliefert mit einem Softwareprogramm sozusagen, mit einem Interface, das Menschen erkennt. Also sie stellen sich vor die Kinect, innerhalb von wenigen Sekunden weiß er, sie stehen gerade davor, weiß er, wo sind ihre Schultern, ihre Ellbogen, ihre Hände, ihre Knie, ihre Füße etc. etc. Das Ziel war wirklich ein robustes System zu machen, wo die Leute, die sich schon mit Tablets auskennen und die ganzen Wischgesten schon kennen, mit Vor- und Zurück, hineinzoomen, hinauszoomen, dass die ganz einfach sich hinstellen können vor das System und gleich damit arbeiten, ohne irgendwas umstellen zu müssen. Freilich, Word und Excel ist damit nur schwer zu bedienen. Ideal ist das Ganze aber für Präsentationen unter PowerPoint oder Presi. Und so funktioniert's. Bei der Universal Remote kann man mit diversen Gesten die Präsentationen steuern. Die einfachsten Sachen sind die Links-Rechts-Bewegungen. Das heißt, man nimmt einfach die Hand nach vorne, wischt nach links. Man kann sich vorstellen, dass man vor einem Tablet-PC sitzt und genau in dieser Reihenfolge blättert er die Foliensätze weiter. Dann gibt es noch Zoom-Gesten, die kann man auch invertieren, das heißt nach Belieben anpassen. Hier würde ein Zoom-In ausgelöst werden und in die andere Richtung ein Zoom-Out. Wobei es auch von der Diagonalen her egal ist, das heißt, ich kann auch so die Hände bewegen, um die Geste auszulösen. Ein weiteres Feature ist es, dass ich die Maustaste drücken kann, die linke, und dann den Bildschirm frei bewegen. Das heißt, Hand in die Höhe heißt Maustaste drücken und mit der anderen Hand bewege ich nach Belieben den Bildschirm. Ist ja klar, dass der Erfinder sein Werk bedienen kann. Wir machen den W24-Test und kommen zum Schluss. Steht man im richtigen Abstand und vor allem alleine vor dem Gerät, erkennt es die Befehle einwandfrei. Während Entwickler in den USA also noch tüfteln, gibt es jetzt eine universal einsetzbare Kinect-Software made in Vienna. Sogar alte Spiele wie Tetris lassen sich so steuern. Hat es jetzt wirklich 2 Wiener gebraucht, um die erste wirklich funktionierende Steuerung dafür zu entwickeln? Offensichtlich ja, wir haben uns auch gewundert, dass es noch nichts gibt. Die Basic-Version für einfache Präsentationen gibt es übrigens schon um 10 €. Das Kinect Castle kommt auf rund 200 €. Richtig interessant wird die Gestensteuerung wahrscheinlich unter Windows 8, das ja für Touch-Bedienung und Handgesten konzipiert ist. Die beiden Entwickler haben aber noch ganz andere Ideen. Stellen Sie sich vor, die Kärntner Straße am Sonntag, ein Anbieter von Kleidung hat die Kinect, weil das geht auch durchs Schaufenster durch, das ist das Besondere, das ist wunderschön. Und so könnte man durchs Sortiment scrollen, während man sich die Zeit vertreibt oder eben auf den Bus wartet oder so.